Ja, hallo meine Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Video beim Bastelei. Ja, ich bin Wolfgang Ley und wenn ihr wissen wollt, wie ich meinen Werkstattboden so richtig schön glatt hinbekommen habe, ganz einfach mit dieser Farbe, die es ab und zu bei den Discountern gibt, diese Fußbodenfarbe, wasserverdünnbar. Ich habe hier für meine Werkstatt, für die insgesamt 25 Quadratmeter abzüglich Drehmaschine und die Standflächen von den unverrückbaren Sachen, da habe ich vielleicht 3 Liter gebraucht oder 4. Wenn ihr wissen wollt, wie ich das gemacht habe, dann guckt euch jetzt das Video an. Hallo meine lieben Zuschauer, und zwar geht es um Folgendes. Es ist eigentlich kein Problem, ich habe aber noch die Farbe übrig. Ich habe meinen Fußboden hier in meinem Haus, was ich vor 30, 35 Jahren gebaut habe, habe ich den Estrich weggelassen. Um das einzusparen, so nach dem Motto, das können wir dann, wenn wir eingezogen sind, im Kellerbereich noch nachträglich machen, kannst du vergessen, wenn du solche Ideen hast. Wenn einmal der Keller eingeräumt ist, wo willst du den hinräumen, um dann Estrich anzurühren? Also wir haben den Estrich weggelassen. Und haben auch festgestellt, dass man den gar nicht unbedingt braucht, von wegen Feuchtigkeit, die von unten kommt. Da kommt nichts von unten. Beim Reihenmittelhaus erst recht nicht, weil da sowieso nur 2 Außenwände sind. Und durch die Bodenplatte wird auch keine Feuchtigkeit durchdringen. Dann wäre nämlich ringsherum die Drainage nicht in Ordnung. Lange Rede, kurzer Sinn. In der Waschküche haben wir dann den Fußboden gespachtelt und dann Fliesen draufgelegt, aber in meiner Werkstatt hatte ich das eben nicht gemacht. In meiner Werkstatt war dann über viele Jahre der relativ raue Rohbeton, den ich dann schon auch ein bisschen die groben Brocken weggeschlagen habe und gespachtelt habe. Als erstes habe ich dann gespachtelt mit Zementschlemme und dann war vom Fliesen immer noch mal ein bisschen was übrig. Das habe ich dann auch da reingeschmiert. Ja. Also wenn jetzt ein Fachmann sich das anhört, dem stehen wahrscheinlich die Haare zu Berge. Aber es hat funktioniert und es hält bis heute. Das heißt, ich habe dann über Jahre immer wieder die Unebenheiten noch mal ein bisschen gespachtelt. Und dann bekam ich, als ich hier meine Werkstatt, und ich habe gesagt, das ist eine Werkstatt, das ist ja kein Wohnzimmer, ne? Der relativ unebene Boden war halt sehr schwer zu kehren, aber war auch kein Problem, wenn man einen Staubsauger hat, um seine Werkstatt zu reinigen. Egal, ich habe dann, als ich vor ein paar Jahren hier mich ein bisschen intensiver um meine Werkstatt gekümmert habe, und dann wachsen auch deine Ansprüche und du möchtest das auch gerne schön haben, habe ich überlegt, lege ich mir da OSB auf dem Fußboden? Nee, gefiel mir auch nicht, weil es schon mal gewesen ist, dass ein bisschen Wasser von draußen reinkam. Das ist alles nichts. Ich wollte auch keine Fliesen legen. Fällt ja der Hammer runter, ist die Fliese kaputt, taucht alles nichts. Ich habe also einfach meinen Fußboden, wie gesagt, gespachtelt, abgezogen und dann mit Betonfarbe gestrichen. Und dann bekam ich vor ein paar Jahren die Idee, die Betonfarbe nicht einfach nur aufzustreichen. Ja, also wenn du da so Höhen und Tiefen hast im Fußboden, Berge und Täler, hast du beim Streichen den Berg gestrichen und das Tal auch. Ich habe mir dann überlegt, spachtel die Farbe mal auf. Ja? Und zwar die billige Betonfarbe, die wasserverdünnbar ist, die härtet nämlich auch ganz gut aus. Ist natürlich längst nicht vergleichbar mit einer Epoxidharzbeschichtung. Ich weiß, dass es sowas gibt, Quadratmeterpreis für 50 €. Ja, das ist was für einen Heimwerker-Millionär, aber nichts für mich. Ich suche immer nach Lösungen, die preiswert sind und die selbst als Heimwerker durchführbar sind und vor allen Dingen in einer fertig eingerichteten Werkstatt Stück für Stück, wo ich mal die eine Ecke ausräume. Und so sieht es nämlich im Moment aus. Ich habe die eine Ecke weggeräumt, um mal ordentlich sauber zu machen. Und da habe ich mir jetzt überlegt, kann ich euch doch mal zeigen, wie ich das in diesen Ecken verbessere. Und das ist jetzt Gegenstand von dem Video. Vielleicht kriegt der eine oder andere eine Idee und da würde ich mich freuen. Ja.
Ja, diese Stelle hier, die ist so typisch. Also hier ist eine Vertiefung, die ist fast 1 Millimeter tief. Das ist hier ein Berg, ja, da auch. Und da schleife ich jetzt einfach mal mit dem Bandschleifer drüber. Und wollen wir mal sehen, wie es danach aussieht. Und die Stelle gucken wir uns auch mal nachher. Ich hoffe, ich merke mir die Stelle mit dem, nach dem Spachteln an. Ja, jetzt hier die Stelle nach dem Schleifen im Bandschleifer. Man sieht hier die vertieften Stellen glänzen halt noch. Hier die Berge habe ich ein bisschen weggeschliffen. Hier kommt schon der Beton wieder raus. Ja, nach meiner Erfahrung sage ich, das kann so bleiben. Jetzt widme ich mich anderen Bereichen und ja, das müsst ihr euch nicht alles angucken, die Schleiferei. Ich habe dann hier auch so eine ganz billige Fächerscheibe drauf. Nach ein paar Mal Schleifen hat die sich auch relativ zugesetzt, aber das reicht trotzdem. Das macht die Farbreste, die auf dem Berg sind, heiß, verschmiert das ein bisschen. Das kriegt dann, also die Hubbel sind weg und die Wellentäler, die fülle ich ja nachher aus. Und was ich auch gemerkt habe, was eine preiswerte Lösung ist, wenn man einfach ein bisschen Sand hinschmeißt, ja. Der ist zwar ein bisschen feucht, ich habe ihn schon ein bisschen getrocknet jetzt und der schmökelt dann und anschließend sauge ich es mit dem Staubsauger sowieso den ganzen Dreck weg und auch den Sand und ja, da habe ich die letzten Male ganz gute Erfahrungen gemacht. Also die Fächerscheibe, die keinen Sand mehr hat, ja, weil sie zugesetzt ist. Okay, guckt es euch an. Ja, das ist natürlich eine Fleißarbeit und die Zeit, die man da dran zubringt, die darf man einfach nicht rechnen. Da gibt es sicherlich Lösungen, aber ich habe das ja erklärt, warum und wieso ich das mache. Die Zeit dazu habe ich.
nach dem Streichen sieht es dann so aus, aber ich denke, das kommt auf dem Video gar nicht so dabei raus. Also die Unebenheiten sind weitgehend weg. Jetzt verrücke ich das noch und dann geht es weiter. Hier habe ich mehrmals gespachtelt, weil ich da nämlich mal mit der Flex oder vielleicht war das sogar die Kreissäge, als ich auf dem Fußboden gesägt habe, da mal 5 mm rausgefetzt habe. Da, weil die Farbe, die hat ein größeres Volumen beim Auftragen und die trocknet auf und dann zieht die sich natürlich auch hier zusammen, sodass ich hier bei so einer starken Vertiefung halt 2-3 Mal drüber spachteln muss. Und wenn jetzt morgen hier diese Farbe hart geworden ist bei der Kerbe da gehe ich da nochmal mit einer Spachtel drüber. Naja, jetzt könnt ihr sagen, Leute, es ist eine Werkstatt, habt ihr auch recht. Ja. Also richtig schön glatt, sieht aus wie neu. Ich bin glücklich und zufrieden damit, mit der Lösung, mit dieser echt preiswerten Lösung. Und wenn es euch gefallen hat, dann gebt mir einen Daumen nach oben. Wenn es euch nicht gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben. Und ja, gebt mir ein Abo, da würde ich mich drüber freuen. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit und bis bald, bis zum nächsten Video. Bye bye, sagt der Bastelei.